Camille! Höre, Camille. Du machst mich lachen mit dem langen Steinrock und der eisernen Maske vor dem Gesicht. Kannst du dich nicht bücken? Wo sind deine Arme? Ich will dich locken, lieber Vogel. Es stehen zwei Sterne am Himmel dort, scheinen heller als der Mond. Der eine scheint vor Feins Liebchens Fenster, der andere vor der Kammertür. Schlafen alle. Der Mond macht mich schon lange warten. Du rührst dich auch gar nicht. Warum sprichst du nicht? Du machst mir Angst. Die Leute sagen, du müsstest sterben und machen dabei so finstere Gesichter. Ich muss lachen über die Gesichter. Sterben. Was ist das für ein Wort? Sag's mir, Camille. Es ist doch was wie ernst darin. Ich will einmal nachdenken. Sterben. Sterben. Ich fange an, sowas zu begreifen. Es darf ja alles leben. Alles. Die kleine Mücke da. Der Vogel. Der Strom des Lebens müsste auf der Stelle stocken, wenn nur der eine Tropfen verschüttet würde. Die Erde müsste eine Wunde bekommen von dem Streich. Es rührt sich alles. Die Uhren gehen. Die Glocken läuten. Die Leute laufen.
das Wasser rinnt. Und alles weiter ist da. Dahin. Nein. Nein. Es darf nicht geschehen. Nein! Ich will mich auf den Boden setzen und laut schreien, dass erschrocken alles stehen bleibt. Und alles stoppt, sich nichts mehr regt. Da hilft nichts. Da ist alles noch wie immer. Die Gassen, die Häuser. Der Wind weht. Die Wolken ziehen. Wir müssen es wohl.